Hey, Bombe, warte mal. Immer mit dem Kopf voran, gell? Typisch. Ja, was haben sie denn da hinten? Das ist ein Wendekalender, nicht, oder? Italienische Propaganda mit den Deutschen. Jetzt wart einmal. Was sagt meine Karten? Feind. Für dich ist der Krieg vorbei. Oh Gott, jetzt haben sie ihn erschossen, schön. Ja, wart einmal. Ich hab da gespeichert gehabt. Der Bomber, gell? Weil dieser Trottel immer voranrennen muss. Du wartest einmal, gell? Ja, da schau her, da geht's raus. Wo war der? Ein böser Italiener. Ein toter Italiener. Und wird auch erschossen. Ja, ich sag's ja. Das heißt, einer kommt von da hinten. Ach, von da hinten. Jetzt, wenn ich da eine Granate hinterwirf, dann bringt das gar nichts mehr, weil der Gegner schon tot ist. Oh Gott. Vorsicht! Feind in Anmarsch. Sag einmal. War das ein Abgang? Jetzt geht's da raus, gell? Wo ist denn das? Ach, da vorne bei der Straße. Ja, da ist ja noch einer. Dieser Lümmel. Pass mal auf. Wie schmeckt denn das da? Es hat zumindest gescheppert, gell? Wo ist der Feind? Feind! Die Sau, die. Er ist zumindest treffsicher. Das muss ich zugeben. Wo ist der? Ach so. Der Herr Kollege liegt schon. Feindkontakt! Ja, sag einmal schön. In die Schnauze geschossen. Das heißt, der ganze Spaß nochmal von vorn. Ja, ich seh's schon. Diesmal haben wir eine komplizierte Aufgabe. Ja, pass auf. Der erste kommt von da hinten. Ja, weiter, Macaroni. Ihr Vierer da. So, komm mal hinter. Sein oder nicht sein? Feindkontakt! Weg das. Jetzt sollte normalerweise gleich der Kollege kommen. Wenn der Black nur ist. Ja, geh weiter. Ja, ich seh schon, der gibt nix. Der sitzt grad. Sag einmal. Den Arsch durchlöchert. Da kommt der Nächste. Pass auf. Wieder mal eine Granate. Für bessere Stimmung. Er ist weg. Ich dät sagen, die Wucht hat en umgehaut. Im wahrsten Sinne. Jetzt sitzt aber da hinten der Nächste. Der is mir uff. Den da mal umsnipern. Getroffen. Oh. Durch Fleisch und Knochen, dät ich moanen. Gottes Willen. Deckung. Da hinten is noch einer. Brauch meine Sniper. Dramatische Szenen, gell? Im Tunnel. Jetzt is er fort, schön. Eine Fata Morgana. Was tust du da hinten, ha? Ja, du Trottel, geh weg, Harris. Wo is der anner? Nimmer da, schön. Aber ich tu erst mal speichern. Was haben wir da? Schau das an. Ein Medizinschrank. Pass auf. Ah, den kann ich gar nicht aufmachen. Scheißdreck. Jetzt hätt ich gemeint, ich krieg ein Medikit. Aber das is mir nicht vergönnt. Jetzt bin ich auf dem Weg zum zweiten Geschütz, gell? Da liegt einer. Jetzt nemm ich mal die da. Weiß ich, Männer. Seid auf der Hut. Irgendwo lauert der Feind. Ja gut, da haben wir eine Abzweigung. Wo geht's denn da hin? Da geht's wahrscheinlich zum ersten Geschütz. Das heißt, wir gehen mal erst einmal da füre. Oder, warte mal. Der Bomber, geh mal her da. Der stellt sich da her. Wach ich schon. Pass auf, dann geht der Harris. Der schleicht mit. Folgen! Verlass dich auf mich! Die anderen zwei warten. Aufpassen, Freunde. Da vorne ist grad noch einer rumgesprungen. Ein italienischer Springer. Ja, Kollege. Antreten. Da ist er. Ja gut. Zersiebt. Schau, das an. Jetzt bin ich, Moment. Genau unter Geschütz Nummer 2. Ganz gut. Das bedeutet, da werd ich mal speichern. Ja gut, Harris, ich tät mal sagen. Moment. Position halten! Die Position halten und aufpassen. Ich geh do mal erfi. Jetzt hoff ich natürlich, do sitzt keiner. Do han ich aber e Problem. Hallo, Freunde. Das Problem is, do sitzt wirklich einer schön. Der Vater Abraham. Und do kann ich nix mache, oder? Scheiße, wie mach ich das? Feindkontakt. Feindkontakt. Den kann ich grad net erschießen, gell? Moment, bin da rummert. Ja, der lauert schon. Achtung, Feind! Oh, Lümmel. Hat doch noch einer. Feindkontakt! Ja gut, wart einmal. Do hab ich mich e bissel verzählt, gell? Wer kann das schmecken, dass do noch e Zwotter is? Position halten. Okay. Kumpel, warten. Nochmal. Aber die Taktik war schon mal net schlecht, gell? Pass auf. Schnell muss ich sein. Feind. Schnell wie ein Panther. Und tödlich wie ein Tiger. Nummer 1. Und treten Sie herein und sterben Sie. Ich trau das net schön. Da is er. Eine Granate wieder e bissel bleed, gell? Ja, pass auf. Der schloft. Aber ich tät mal sagen, jetzt herrscht da Ruhe. Endgültig. Ja, da schau her. Ein Schlüssel. Ganz gut. Hey, wart einmal. Diese Gaudi. Ja gut. Und somit haben wir Geschütz Nummer 2 vermint.